Wir lieben Stroft und deswegen geben wir euch ab sofort Stroft Prämien im Wert von 15.000 Euro kostenlos für euren nächsten Einkauf mit dazu. Ab einem Einkauf von 200 Euro könnt ihr euch ab sofort eine von vier coolen Stroft Prämien in eurem Warenkorb aussuchen. Mit dabei zum Beispiel für die Forellenangler das GTM Tapered Leader im Dreierpack, für die Lachsangler die beliebte Running Line im besten Durchmesser, für die Streamer und mehrfäulen Fischerei das hochwertige FC1 und auch an die Hechtangler haben wir gedacht und geben euch eine Spule Monowire kostenlos für euren nächsten Einkauf ab 200 Euro. Also überzeugt euch von der überragenden Qualität der Stroft Produkte, checkt sie unbedingt aus, unsere neuen Stroft Prämien, nur solange der Vorrat reicht. Alle sind jeweils 200 mal da, wer also zuerst kommt, der fängt zuerst den dicken Fisch. Wir wünschen euch Tightlines, viel Spaß mit Stroft am Wasser und bis bald!